Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wir haben heute den 25. Mai und morgen findet das Turbokart-Rennen in Wohlen statt, wo ich mit vier anderen Jungs teilnehmen, mit dem Sibi, mit dem Robin und auch mit dem Schubs und mit dem Magic Cut. Wir werden dort teilnehmen. Zu fünfte hoch werden wir ein 2,5 Stunden Rennen machen, beziehungsweise 25 Minuten wird das Training sein, 5 Minuten das Qualifying und dann nachher noch ein 2 Stunden Rennen. Ich bin gespannt, was morgen wird passieren. Ich habe keine Ahnung. Ich hoffe, dass wir ja nicht gerade Letzte werden. Ich hoffe schon, dass wir irgendwie ein bisschen im Mittelfeld könnten landen. Ich denke, wir könnten hier und da vielleicht schon auch eine gute Pace haben, aber ja, keine Ahnung, was das für andere Fahrer sind, für Gegner sind, alles drum und dran. Da hat es geheißen, da fahren Leute mit, die das schon irgendwie seit, weiss ich, 15 Jahren mitmachen, in jedem Event, das sie machen, und die haben natürlich andere Erfahrungen als wir. Wir machen es jetzt zum ersten Mal, aber trotzdem, die Vorfreude ist gross. Wir machen es hauptsächlich auch wegen dem Spass, gehe ich mal davon aus, und ja, jetzt in diesem Video folgt einfach alles Videomaterial, das wir dort aufgenommen haben, rund um Strecke, auch mit den GoPros und. Also wir haben wirklich viele Aufnahmen. Hoffentlich und ich bin gespannt, wie das Video wird schlussendlich, wie es der Schnitt wird sein oder wie der Schnitt wird sein, so muss ich sagen. Und ich wünsche euch viel Spaß und ja, hoffen wir auf ein gutes Ergebnis. Guten Morgen, es ist jetzt 7:30. Ich bin vor etwa, ja, gut 10 Minuten wach geworden und ja, heute ist der Tag, heute geht es auf Wohlen, heute ist das Rennen, wie ihr vorher schon im anderen Clip schon gesehen habt oder im vorherigen Clip. Ich habe nicht so wahnsinnig gut geschlafen, muss ich ehrlich sagen. Ich bin zwar nicht nervös oder so, lustigerweise, oder gar nicht eigentlich, aber keine Ahnung, einfach nicht so gut geschlafen. Oder nicht viel geschlafen, sagen wir es mal so. Und ja, jetzt tue ich noch etwas zu Morgen nehmen. Ich tue noch ein bisschen etwas Leichtes essen. Ich glaube, das ist sicher nicht schlecht. Nicht, dass ich mit leerem Magen fahre, ich glaube, das wäre nicht so gut. Und natürlich gibt es einen Kaffee. Und ja, ich glaube, der nächste Ausschnitt wird wahrscheinlich dann schon an der Kartstrecke sein. Ich werde jetzt nicht mehr aufnehmen, nehme ich jetzt mal schwer an. Aber ja, wir sehen uns an der Kartstrecke. Ja. Kannst du mir auf den kleinen shoppen? Sieht aus, als ob du noch so ein Headrest hast. Ja. Alle, bin bist du bereit? Wünsche mir Glück. Der Start ist schon wieder filmen. Ja, wer will mit? Hallo? Tires 25. Tires. Tires, tires, tires. We're gonna go very fast. P1. P1. We checking. We are looking, we are checking. Gut, ja. Bist du zufrieden? Ja. Stefan, Teamchef. Ja. Kart super, Wetter super. Asphalt. Nummer super. Nummer super, ja, 69. Ja, super. Gell, 69 ist ja. Wir können nur gewinnen. Wir können nur Ich bin gewinnen. wegen nichts anderem da. Wir sind motiviert, 15 zu werden. Motiviert. Wir sind noch motiviert nach drei Runden. Ah, das wird geil. Jeder einen eigenen Helm mit GoPro. Er nicht. Also er hat einen Helm, aber keine GoPro. Ich meine, was ich dir kann anbieten kann, ist, dass du nachher da das Dings nimmst. Das Brustset. Wenn du Lust hast. Ja. Das Ding ist, ich brauche fucking wechseln. Du musst direkt noch mehr. Oder nein, nach dem Kasenzahn. Aber wir hätten mehr Zeit nach dem Simon. Technisch gesehen. Ja, im Quali müssen wir das nicht machen. Nein. Oder im Training besser gesagt. Bist du bereit? Ja. Ist gut. P10 haben wir. Nach der ersten Kurve P1. Das wäre natürlich das Träumchen, aber das glaube ich jetzt eher weniger. Nein, P9 ist, ich denke, P9 ist realistisch heute. Machst du das? Oh. Ah. Tipptopp. Viel Glück. Good luck. 20 Minuten, ich stoppe die Uhr. Ja. Wenn ich zeige, eines oder zwei, ist dir überlassen. Geht's vorne wieder. Ja. Ich vorne gehe, gewinnst. Also, du rockst das. Mal schauen, ob sich unsere Strategie auszahlt, dass wir am Anfang nicht alles verlieren. Alle parat! Achtung! So, Gabo. Ready für meinen Stint. Muss aber noch ein bisschen warten. Aber ist geil. Fühlt sich gut an. Levin ist zwar auf 14. hintergefallen, aber alles okay. Er hat eine gute Pace, er behaltet sie vor allem. Und er macht im Vordermann auch ein bisschen Druck. Also sehr nice, was er macht. Gut. Ziel. Oh, fast auf seine Brille gestanden. Hey, hey, hey. Hallo! Das Ziel ist ganz klar, nicht letzt werden ist das Hauptziel. Das Wunschziel wäre P9, realistisch gesehen könnten wir vielleicht P8 schaffen. Vielleicht. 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 Das Ding ist, also von der Quali Pace vom Simi, eben, 10. Platz ist das, wo wir rundum schwadern, also knapp bei den Points. Und es ist absolut machbar. Es ist absolut machbar. Mal schauen, was Pitstops ergeben, ob es vielleicht noch ein bisschen Crashes gibt, Ausfälle. Levin schließt auf den nächsten, das ist nice. Sehr gut. Vamos, vamos! Ja, sehr schön. Komm, komm, komm. Oh, jetzt eine gute Entry. Frech. Vielleicht, vielleicht, vielleicht. Hier, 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 hier. Heide, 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 heide. Ah. Hey, aber er versucht. Er hat Mut, er bringt die andere Gefahr. Und schau, wie sie im anderen davonziehen. Das ist super. Schwierig. Geht auch falsch. Geht auch falsch. Was sagst du zu dem Stint? Ja, hätte können besser laufen. Start ein bisschen verschissen. Nachher ist es nicht mehr voraus. Bin an dem einen nicht mehr vorbeigekommen. Ja, fürs nächste Mal wird es hoffentlich besser. Hat er nicht jetzt? Ah ja, hat er nicht. Hat er geholt. Also, wirklich nervös jetzt. Schon gut. Machst du schon. Und denk dran, wenn du fertig bist, wir zeigen es dir an, piano piano, nicht schnell reinfahren. Stoppen, gell? Mr. Schuber, Schäuber, Fazit, Ich will mehr. Ich will mehr. Nächsten Monat. Ja. Ah, ist das geil. Ausser ich sage, ich verzichte freiwillig drauf. Aber das sehen wir dann. Nein. Also ich will wirklich. Das wollte ich öfters machen. Ich würde auch nachher noch ein Stint mögen. Es macht echt Bock. Schade sind wir so weit hinten, aber ich denke, für das, dass wir das erste Mal dabei sind, machen wir es gut. Laut meiner Rechnung von meinem Stint müssen wir jetzt P13 sein. Ja. Hoffe. Gehen wir grad schauen. Startrunde. Ja, genau. Guter fucking Stint. Sehr schön. Oh. Bro, 62 überholt, Zeit aufgeholt, wie blöd. Super gewesen. Wie fühlst du dich? Ah, direkt. Es ist so anstrengend gewesen. Hey, du hast durchschnittlich 54 Mitte gefahren. Schon? Ja, Aber schnell als Training. Hey, aber die Reifen sind katastrophal. Gell? gewesen. Sie sind richtig heiß. Nein, Richtig heiß. ich bin nur leider die blöd teilweise. Ja. Sonst, was sagst du? Fühlst du dich gut? Machst du noch? Hey, voll die Fresse. Hey, teilweise ja nicht ausgegangen, dass ich muss verteidigen. Ich einfach verteidige wie blöd teilweise. Ja, ist okay. Du hast auf jeden Fall verdammt viel aufgeholt, du hast zurückgerundet, du hast 62 geholt. War super gewesen. Wirklich super Der gewesen. mit dem weißen Oberteil, ist der vor uns gewesen? Nein, also ja, weit aber vor uns. Ah, den habe ich verdammt abgedreht. Aber du hast ihn wieder, Ja. genau, du hast ihn zurückgerundet und das war hure wichtig gewesen. Ich glaube, 52 oder so, etwas blau-weiße Kartwein ist dran. Ja. Unser nächstes Ziel ist 64. Vor etwa 10 Minuten war er 19 Sekunden voraus gewesen. 64. Ja. Gut. Alter, ey. Oh, Sehr schön. Wer winkt mir das hier so, ey? Ja. 54,4 schnellste. Durchschnittlich würde ich sagen 54,78, als ich da vorne gestanden bin. Und du hast die Gap von 40 auf 12 Sekunden runtergebracht auf 12. Ist ja Also wir geil. haben eine Chance auf 12. Ist ja geil. Ah, es hat sich mega gut angefühlt. Am Anfang war es ein bisschen beschissen gewesen, weil ich jetzt gerade aufgekommen bin. Ja, die Reifen sind auch verdammt schlimm am Anfang noch. Es war am Anfang, ja. Kann man das managen noch. Irgendwann habe ich da angefangen, meinen Driving Style noch ein bisschen anzupassen. Und es ist gut. Top. Noch einmal. In dem Fall machst du noch einmal, ja? Und wie war es? Ich habe verdammt lang gehabt, bis ich im Rhythmus bin. Weil am Anfang bin ich nur gerutscht und die haben mich auch alle überholt gehabt. Nachher habe ich den Rhythmus gehabt. Dann habe ich gedacht, ich bin zurückgeholt worden. Oh, du hast einfach klasse Zeiten gemacht. Wirklich? Ja, du bist schneller gewesen als der Simi. Wirklich? Ja, soviel ich weiss schon. Also erst zweimal vorher geschaut, du bist schneller gewesen, ja. War ich für Zeiten? Ich glaube, es sind irgendwie 54, mega, tief, irgendwie 54,2 ist der schnellste gewesen oder so. Ja, krass. Also wir sind schneller als im Qualifying gewesen. Als ich nachher den Rhythmus hatte, war das super gewesen. Ausser die lang hinten rechts. Dort, Ja, dort rutscht es mega. Ja, ich bin auch nicht zufrieden mit dem Bremsen und allem gewesen. Die Linkskurven sind super gegangen. Nicht einmal gerutscht in der Linkskurve, aber ja. Du hast die Hälfte von der Arbeit geleistet. Wirklich? Du hast 8 Sekunden, hast nur noch offen jetzt. Boah, sehr gut. Es ist 2010 Fenster, als er zur Weltmeisterschaft gefahren ist, dass er dabei sind. Ein riesen Applaus für unseren Anselm. So, ich bin schon wieder retour, ich bin daheim. Das war es mit dem heutigen Video von dem Kader, von dem Turbokader in Wohlen. Nochmal dicke Grüße gehen raus an die Mitarbeiter von der Kartbahn Wohlen. Richtig geilen Job haben sie gemacht, mega gut organisiert gewesen. Es hat wirklich mega Spass gemacht, um dort mitzufahren. Und auch die anderen Mitfahrer oder Mitbestreiter sind richtig cool drauf gewesen. Also wir haben viele coole Gespräche mit anderen Fahrern dort. Sind alle mega offen gewesen und haben auch ein bisschen geholfen gehabt, wenn wir mal irgendwie ein bisschen Fragen hatten wegen Linienfahren und alles. Also richtig korrekte Leute sind dort gewesen. Hat wirklich mega, mega Spass gemacht. Und ja, ich hoffe, das Video ist etwas so. Ich hoffe, euch hat das Video auch gefallen. Und ja, dann sehen wir uns dann wieder im nächsten Video oder beziehungsweise wir würden uns dann schon wieder sehen. Am 30. Juni ist das nächste Rennen dort. Dort machen wir wahrscheinlich auch wieder mit. Und ja, hoffe, sind ihr das nächste Mal dabei dort. Würde mich freuen, wenn ich euch dort sehe. Und bis zum nächsten Mal. Macht's gut und schöne!